Kindheit. Alles ist genauso wie früher. Nur scheint alles kleiner zu sein. Ich erinnere mich noch an den Tag, an dem ich dieses Bett bekommen habe. Aus meinem Babybett war ich rausgewachsen. Ich war damals 2 Jahre alt. Ich erinnere mich noch, wie es ankam. Es war unheimlich groß. Ich weiß nicht mehr sehr viel aus dieser Zeit. Daran erinnere ich mich aber noch. Nancy. Nancy. Was machst du denn? Ich hab dich aufwecken müssen. Wieso denn? Ich ertrag dein Schnarchen nicht. Schnarchen? Ja, Das glaube ich einfach nicht. du schnarchst doch. Du behauptest nur, dass ich schnarche. Warum sollte ich lügen? Das weiß ich nicht. Und darum lasse ich mir das